An diesem Tag hatte sich die Crew der Battledore freigenommen und war in der Bar von Ma Dooley eingekehrt. Dr. Bart und Edgar waren auf der Battledore geblieben. Ma, es ist so lange her, dass wir uns gesehen haben. Das ist unser Neuzugang, Agent Merryweather. Ich habe schon gedacht, ich sehe dich gar nicht mehr wieder, Coley. Agent, was hat sie auf die Battledore verschlagen? Ach, Mrs. Dooley, das ist reine Formsache. Im Ernst, Agent? Sie kennen Dooleys Bar nicht? Wirklich, Captain, ich war noch nie hier. Agent, Dooleys Bar muss man erlebt haben. Heute kommt noch eine klasse Vorstellung hinzu. Unser Joel tritt mit den Freak Fandangos auf. Lieutenant Schnitzler ist ein Sänger? Joel war Sänger, bevor er zu uns kam. Sein Herz schlägt immer noch für die Musik. Ja, Joel ist ein Spitzensänger. LJ42 wollte ihn unbedingt sehen. Ja, er ist spitze. Sehr verehrtes Publikum, ich freue mich heute die Freak Fandangos in ihrer Originalbesetzung begrüßen zu dürfen. Ich bitte um Applaus für Joe Schnitzler und die Freak Fandangos. Hallo Leute, toll wieder bei euch zu sein. Komm Maggie, dann legen wir mal los. Shining news, bigger and faster, making noise as smoke can smell. Sensing summer's rules and orders, burning millions every day. Not just hey. Ooga, ooga, booga, din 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 din. Ooga, ooga, booga, din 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 din. Ooga, ooga. Captain, draußen singt jemand Ooga Booga. Ich habe da kein gutes Gefühl. Dark, wir schauen uns das besser mal an. Agent, Bay, ihr kommt als Verstärkung mit. Ja, Captain, wir sind dabei. Verstanden, Captain. Ich werde nicht mehr. Das ist Captain Kite Logan von der Sternenflotte. Mein Erzfeind. Na, das sind ja die Pfeifen von der Battle Bowl. Hey Kite, ich lach später über den Witz. Ich mach noch fertig, Cole. Erst erobern wir den Planeten, dann das ganze Universum. Wenn ich mir deinen Anführer, das rosa Plüschmonster, ansehe, krieg ich richtig Angst. Mach dich nicht über mich lustig, Stoughton.
Ey, Kite, deine Chefs waren auch schon mal angsteinflößender. Ich mache aus dir Schaschlik-Stauten. Schaschlik? Da kriege ich gleich Hunger. Mal im Ernst, Kite. Was soll das, Uga-Buga? Bist doch sonst so ein korrekter Typ. Hat Plüschi dich hypnotisiert? Oder ist schon Karneval? Und ich habe es noch nicht mitbekommen. Uga, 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 Buga. Uga, Buga. Uga, Buga. Dark, hier ist bloß dich schwächeln. Ja, Captain, ich reiß mich zusammen. Captain, gegen diese vielen Krieger haben wir keine Chance. Haben Sie einen Plan, Agent? Mehr so eine Eingebung. Erstmal müssen diese Krieger ihre Waffen ablegen. Kein Problem, das kriege ich hin. Dann müssen Sie mir alle den Weg freimachen. Wie beim American Football. Ich muss bis zu dem Plüschmonster vordringen. Ey, Kite, die Waffen stören nur. Lass uns mal kloppen mit bloßen Fäusten. Das ist doch überfällig zwischen uns. Na gut, dich mache ich auch ohne Waffen platt. Attacke! Banzai! Chaka! Na, gefällt's dir? Toll, das mag ich. Wär's ein Braver. Wär's ein Lieber. Ja, fein. Was war hier denn los? Habe ich mich daneben benommen? Keine Sorge, Kumpel. Nicht mehr als sonst. Kannst du jetzt schon. Gut gekämpft. Nichts für ungut, Kumpel. Cooler Helm. Komm, lass uns bei Maduli was essen gehen. Okay, wenn du meinst. Cole, erzähl das bloß niemandem, dass ich einem plüschigen rosa Uga-Buga-Monster gefolgt bin. Kein Problem, das würde mir sowieso keiner glauben.